Ich habe zum Beispiel Basler Fasnachtsplaketten. Wie reagiert ihr auf das als Luzerner? Ganz normal, solltest du einfach nicht sagen, dass du Basler bist. Die Handy ist gerade runtergefallen. Ey, Salut zusammen, ich bin hier das erste Mal in meinem Leben an einer anderen Fasnacht wie die von Basel, nämlich an der Luzerner, der zweitgrößten von der ganzen Schweiz. Ich habe leider nur die Basler Plakette dabei, aber ich bin trotzdem stolz drauf und habe sie sehr gern. Mal schauen, wie die Luzerner auf einen Basler Peppi hier in Luzern reagieren. Hallo, ich glaube, ich sehe nicht recht. Ich bin an der Luzerner Fasnacht und da ist ein Basler Leckerli. Ein Blocher Leckerli. Ein Blocher Leckerli. Ja. Ja, ich teile zwar nicht unbedingt die politische Einstellung mit dem Herrn Blocher, aber ich denke, ich unterstütze ihn die Fasnacht trotzdem. Die Fasnacht ist ja Narrenfreiheit eigentlich. Genau. Okay. Aber darf ich jetzt fragen, hoffst du einfach, dass die irgendeine Frau zum Anbissen findet? Es findet mich schon eine Frau zum Anbissen, und zwar sogar eine Baslerin. Sogar? Ja. Die steht natürlich auf ihre Leckerli. Natürlich. Sag mal, was ist mit deinen Augen? Linse. Linse. Das sieht echt creepy aus, bei deinen Augen. Ja, voll. Sieht man da überhaupt etwas? Also, vor allem jetzt bei diesem Auge. Ja, das ist irgendwie ein Also, bisschen... du schaust so nach oben. Oh, Entschuldigung. Schon gut. Ja, es tut ein bisschen weh, aber ich habe keine Zeit, das zu ändern. So viel zum, man sieht nichts, dann knall ich voll das Mikrofon an. Du hast heute Geburtstag und gehst nach Luzern als stolzer Altner. Genau, ja. Okay. Los, wenn wir jetzt irgendjemanden suchen, der Happy Birthday singt? Oder ist Ja, dir das zu suchen viel? wir jemanden. Er hat Geburtstag, wir singen jetzt Happy Birthday, okay? Eins, zwei, drei. Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Also was haben Sie euch verkleidet? Wir sind Chinesen. Wir sind Chinesen, also nicht so, dass es ja genug Chinesen in Luzern hat. Ja, mal scheisse schon, aber wir haben gedacht, wir passen uns an. Ihr passt euch den Touristen an. Also los, ein enges... Hast du nicht kalt? Nein. Jetzt ist es ja so, immer sagt man wieder, an der Fasnacht sind viele Frauen unterwegs, die sich so ein bisschen ihre Typen angeln wollen. Ist das auch so bei euch? Nö, also bei mir nicht. Definitiv nicht, nein. Definitiv, also willst du dir Frauen angeln, oder? Ja, fix, nein, ich habe einen Freund. Das ist ein Freund, okay. Und du? Ich auch. Also ihr seid nicht für Typen unterwegs? Nein. Ich glaube, wir sind die Ersten, die ich treffe, die nicht für Typen unterwegs sind. Ja. Weil es ist schon so ein bisschen so eine spitze Atmosphäre da, finde ich zum Teil. Der hat etwas. Nicht etwas, okay? Hinter der Kamera ist der Seiya, er ist mega nett. Er hat mich bei sich übernachten lassen, damit ich rechtzeitig hier an die Fasnacht kommen kann. Ich würde mir gerne erkenntlich zeigen, indem ich sein Instagram verlinke. Auf seinem Instagram-Kanal postet er Bilder aus der ganzen Schweiz, wirklich von den schönsten Flecken. Er fliegt zum Beispiel mit dem Helikopter auf einen Gletscher und fötelt dort. Schaut dort vorbei, ist unten in der Videobeschreibung. Ich bin jetzt hier mit der Basler Fasnachtsplakette. Wie reagieren die Leute auf das? Nicht da, nein. Nicht in Luzern. Es juckt, glaube ich, kein einziger. Ich hätte es nicht erkannt, also. Schau, irgendwo da ist ein Güssel. Ja, du kannst dich nicht rühren. Sicher nicht! Ich hänge an diesem guten Stück. Ich habe zum Beispiel eine Basler Fasnachtsplakette. Wie reagiert ihr auf das als Luzerner? Ganz normal, solltest du einfach nicht sagen, dass du Basler bist. Die Handy ist gerade runtergefallen. Ey, sind ihr schon mal an der Basler Fasnacht gewesen? Nein. Welche Fasnacht findet ihr denn besser, Luzerner oder die Basler? Definitiv Luzerner. Obwohl wir noch nie an der Basler waren. Ja, weil es im Fernsehen kommt. Aha, das ist natürlich auch sehr realitätsnah, wenn es im Fernsehen kommt. Basler Fasnacht ist scheiße, die scheiß Querflöten tun mir Ohren weh. Warum? Aber Fasnacht, Mann! Ja, unsere ist ja besser, aber ich bin jetzt Nein, trotzdem nein, da. Schau, wie hässlich die Fasnacht Bist du ist. schon mal dort gewesen? Nein, aber weil sie grusig ist. Was ist denn so der grundlegende Unterschied hier von Luzern zu Basel in Bezug auf die Fasnacht? Menschen und Guckenmusiken. Aber in Basel haben wir auch Guckenmusiken. Ja, aber das da, das. Wir haben noch das Piccolo. Ein bisschen mehr Power. Ah, das Wir haben noch Piccolo. ein bisschen mehr Power. Okay. Man muss, glaube ich, keine Angst haben, gestopft zu werden, oder? Gut, das musst du ja sowieso nicht, das müssen ja vor allem die jungen Frauen bei euch haben, ist das- oder? Also habe ich zumindest die Erfahrung. Ich bin auch schon gestopft worden. Okay, gut. Bei uns in Basel ist es so, dass halt vieles von der Fasnacht auch mit Alkohol zu tun hat, obwohl wir das nicht so wirklich groß thematisieren. Es wird immer einfach so schön unter der Decke gehalten. Ist es in Luzern auch so? Das kann ich nicht beurteilen. Also ich finde. Kannst du das nicht beurteilen? Mhm. Die Hut gefällt mir. Danke. Also ich nehme an, dir geht es um den Alkohol. Ja, genau. Bei euch auch? Nein, bei uns ist Fasnacht ganz klar im Vordergrund. Ja, genau! Also es geht bei sehr, sehr vielen auch nur um das, aber bei uns nicht. Bei uns steht wirklich die Freude und die Guckenmusik und so im Vordergrund. Aber bei sehr, sehr vielen, gerade bei den Jungen, ist es sehr Viel auch nur der Alkohol. Von einer Skala von 1 bis 10, wie besoffen sind ihr? 2. Ja gut, wir sagen mal 7, weißt du? 7? 2. Ja, der trinkt. 1,5. Auf einer Skala von 1 bis 10, wie besoffen bist 1. Jetzt wirklich 1? Was ist denn los? 3. 3, okay. Also, Nicht viel, ja, ist schon ganz normal. Das ist ganz normal. Wo das WC ist? Wie soll ich das als Basler bitte schön wissen? Mensch, ich lebe hier auf dem WC. Sie fragt mich, wo das WC ist.